Zweite Ausfahrt. Nehmen Sie jetzt die Ausfahrt. Halten Sie sich rechts, und dann nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite. Nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite. Halten Sie sich links. Halten Sie sich links.
Halten Sie sich rechts. Und dann nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite. Nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite.
Halten Sie sich rechts, und dann nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite. Nehmen Sie die Ausfahrt auf der rechten Straßenseite. Biegen Sie rechts ab. Halten Sie sich rechts, und dann biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab. Fahren Sie geradeaus. Halten Sie sich rechts, und dann biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab. Sie haben Ihr Ziel erreicht.